Scandi Tour 2. Wo treffen wir uns, wenn du fertig bist, da hochzuklettern? Ein neuer Gerstlauer Eurofighter aufgemacht. Aber erst... Mahlzeit, herzlich willkommen beim Rap Video Magazin und einem neuen Video unsererseits und willkommen zur Scandi Tour 2. Wir sind auf Tour, wir sind mit euch unterwegs, es geht durch Europa und wie der Name es ahnen, durch den Norden. Wir waren die letzten 2 Tage beruflich im Rastiland, haben jetzt von gestern auf heute hier in Flensburg übernachtet. Super große Parkplätze vom Hotel, aber echt cooles Hotel. Aber zum etwas wollen wir fast oder ja auch nicht drauf. Und dann geht es jetzt gleich rüber, heute in diesem Video, nach Dänemark und theoretisch mit 2 Freizeitparks, die wir besuchen. Und wir starten mit einem richtig schicken, richtig schönen und guten Park mit sehr vielen, sehr guten Wagen. Und den haben wir schon 2-mal besucht. Das liegt aber alles schon ein bisschen in der Vergangenheit. Und inzwischen gibt es da 4 neue Accounts für uns zu holen. Uns geht es Djurs Sommerland. Und wir tanken jetzt nochmal schnell, weil wir das natürlich alles leer gefahren haben bis hier oben. Und dann fahren wir hier von Flensburg 2,5 Stunden hoch. Ein bisschen nördlicher über Aarhus ist das, glaube ich. Das Djurs Sommerland. Aber wir fahren auch nach Aarhus heute wieder runter. Da ist nämlich noch ein Count, der auf uns wartet in einem anderen Park. Aber darüber reden wir gleich hier in diesem Video. Jetzt erstmal gucken, was wir Flensburg verlassen. Ohne Punkte. Aber von der Seite ist der so. Oh, wie enttäuschend. War das zu teuer oder was? Hier ist die Baustelle. Aber das ist doch nicht die Staubaustelle. Nee. Das ist voll gefährlich. Ja. Alter. Das passt aber beim Standstreifen. Ist er hier vor mir rum oder möchte noch über den Stand streifen? Ne, fährt lieber hier lang. Alter, was zum... Sitzt da auch drin telefoniert. Sich bedankt. Ein kleinen Bus mit Anhänger mitten auf der Autobahn. Hat irgendjemand panisch scheinbar als Baustelle reingedrückt ins Navi, weil nämlich auf einmal ploppte das auf und eine halbe Stunde Zeitverlust, so aus dem Nix, die wir jetzt auch danach mit ein bisschen Zeitverlust wieder jetzt gut gemacht haben, weil man dann alle drumherum gefahren ist. Du kannst ja vor dir sehen, wenn einer mitten auf der Fahrbahn steht, also zweispurige Fahrbahn. Ich weiß nicht. Das gibt es ja öfter, dass Fahrzeuge mitten auf der Bahn stehen bleiben. 2 Meter! 2 Meter! Diese... Gott! Auch das, also nur Leute, die sowas machen, die viel breiter als 2 Meter sind, auf 2 Meter Fahrbahn fahren, die sind doch, glaube ich, die Menschen, die nicht merken, das Auto hört auf zu fahren. Aber konsequent, es wird ja immer langsamer, das ist ja nicht und steht. Ja, da ist ein Seitenstreifen, dass man da nicht rüberrollt. Das ist für mich nicht nachvollziehbar. Aber noch weniger sind 2 Meter ignorieren nicht nachvollziehbar. Sehr gut. Ich lieb's ja. Jo, wir sind angekommen am Djurs Sommerland. Sind gerade ausgestiegen, wollten gerade unsere Taschen hinten rausnehmen und jetzt kommt der große Wolkenbruch. Das gibt's nicht. Gestern bei 34 Grad im Rastiland dahingeschmolzen und jetzt regnet's. Aber pünktlich zum Anhalten und also steigen aus und in dem Moment
herrlich. Ich habe jetzt hier drin erstmal meine ECC-Karte rausgesucht. Wir haben nämlich den Gruppeneintritt, den wir heute zahlen. Bringen wir euch gleich mit, was er kostet, oder hast du es im Kopf? Ich glaube 43 Euro anstatt 46 Euro. Also ja. Wow. Ja, mal gucken. Also da ist blau, aber ich weiß nicht, ob das Blau ist, was wir gerade noch hatten. Also es ist die ganze Zeit schon schwarz. Es war, glaube ich, auch angesagt, hat sie gesagt. Ne? Aber das ist natürlich nicht so erfreulich. Okay, wir versuchen unser Glück. Ist gerade ein bisschen weniger geworden. Und steppen mal Richtung Eingang. Es erwarten uns, ich weiß gar nicht, ob wir das schon erzählt haben, haben wir, glaube ich, schon 4 neue Achterbahnen, 4 neue Counts, davon 3 Achterbahnen. Und einiges anderes Cooles, Spannendes zeigen wir euch heute. Was ist denn jetzt los? Jo, wir sind drin, haben jetzt den normalen Preis bezahlt, weil sie die ECC-Karte nicht gefunden hat. Dann ist das halt so und also wegen den 3 Euro jetzt dann nochmal in die nächste Queue sich stellen, weil wir dann woanders hingehen sollten, nachdem sie schon 5 Minuten gebraucht hat. Wir fangen an, wir sind im Bereich Wild Asia und hier ist schon eine Achterbahn zu sehen, die neu ist für uns. Hat aber auch, glaube ich, 18 oder so eröffnet. Also wir waren schon was länger nicht mehr hier. Intermin Family Suspended Coaster. Det var op med skolepatruljen. Hier ist noch eine Achterbahn, die neu ist für uns, und zwar der Zira Force Coaster Force Zero. Den machen wir jetzt zuerst, weil der gerade gar keine Queue hat. Das macht natürlich viel mehr Sinn. Und der ganze Bereich hier ist auch für uns neu. So, Jungle Rally ist dann also das, womit wir anfangen. Wie immer, ich sage, wir fangen mit irgendwas an und dann tun wir es doch nicht. Auch der Flying Bus ist schön geworden. Also der Bereich gefällt mir auf jeden Fall schon mal sehr gut. Und der Flum, der war hier schon vorher, der Lokflum. Der ist immer noch Bauschaumberg. Claro. Wir sind den Zira Force Coaster gefahren, richtig cool, macht richtig Bock und sehr, sehr, sehr schön gestaltet. Und sind jetzt rüber zu Dragon Conan und das Dragon Conan. Dragon Conan. Ja. Nehmen wir auf. Ich bin gespannt. Wir machen natürlich für euch die Front Row und gucken uns das Ganze jetzt mal an, wie es ist, wie es sich fährt und ob das mehr gebaut werden sollte. Aber nach 7 Jahren ist kein neuer gekommen.
mal gewartet, keine 10 Minuten, ne? Sehr coole Bahn, also das Layout vor allen Dingen ist richtig, richtig nice. Leider vibriert es halt schon ordentlich bei der Fahrt, aber ist jetzt nichts Dramatisches, nur ein bisschen schade, da geht auf jeden Fall mehr. Aber ich finde das Layout auch cool, dass das halt so wieder mit Kräften ein bisschen spielt, unvorhersehen ist, mehrere Tunnel hat, Near-Miss-Effekte hat, dann aber auch diesen Airtime-Hügel. Das gefällt mir sehr, sehr gut. Hier mit dem Nebel. Da waren wir zu langsam. Ja, schön. Aber ich muss schon seit 1,5 Stunden Pipi. Und jetzt bin ich, bevor ich das gemacht habe, 2 Achterbahnen gefahren. Es wird Zeit. Da meldet sich noch jemand. Ja, ich finde auch die Geschwindigkeit, dass er ordentlich Geschwindigkeit aufnimmt teilweise. Ja. Fand ich sehr gut. So, wo ist jetzt hier Toiletten? Da. Wir gehen jetzt einfach mal hier Richtung Toilette. Komme, was wolle. Aber by the way, ist dann schon mal 2 von 4. Juhu. Vor allem der wichtigste. Aber übrigens auch die Thematisierung auch während der Strecke schön. Ja. Also nicht zu viel, aber viel Natur, viel Pflanzen und so. An so Häusern vorbei. Wie du sagst, Near-Miss-Effekt irgendwo hier bestimmt. Wo jetzt der Intermin Giant... Ne, wie heißen die? Nicht Giant Frisbee, das ist... Ultra Giro Swing. Der Giro Swing steht da, war doch vorher der Doppeltower, glaube ich. Wir fahren die Tigerente, haben wir gerade beschlossen. Tigerin, der Giro Swing von Intermin. Wir testen es jetzt einfach mal aus, fahren den jetzt mal. Sieht auf jeden Fall sehr schick aus. Ja. Sander, mega ready. Was? Aber ich möchte... Ja, warte mal. Nö. Intermin Giro Swing. Digga, wie geil ist das denn bitte? Richtig gut, hat richtig Spaß, war mega viel Airtime. Du gehst ja eigentlich nicht über Kopf, aber durch diese Neigung, wenn du auf den äußeren Bereich, in dem äußeren Bereich dich gerade befindest, wenn du dich gedreht hast, denkst du echt komplett upside down. Wir hatten gerade Glück mit dem blauen Himmel auch noch. Und gehst natürlich im Tal richtig krass. Mega gut, wirklich grandiose Bahn oder grandioses Fahrgeschäft. Wir kennen halt, glaube ich, nur die alten und die neuen haben wir noch nie gemacht, weil ich ja immer so ein bisschen Bammel habe, dass mir schlecht wird, weil ich das nicht so gut kann.
macht das, wenn ihr die Gelegenheit habt. Werden wir auf jeden Fall dann, vor allem in Ehren zu Lukisch, werden wir natürlich in diese Berg da auch nochmal Loki testen müssen. Ich weiß nicht, ob das da größenmäßig noch einen Unterschied gibt. Wenn sich jetzt jemand fragt, ihr seid schon wieder auf dem Parkplatz, da wart ihr doch gerade erst. Wir haben uns jetzt dazu entschieden, ohne Regenjacke und Schirm weiterzulaufen und uns einzukriegen, weil nämlich gerade die Sonne richtig geballert hat. Jetzt ist die Sonne wieder weg. Naja, jetzt ziehen wir es durch. Demnächst einfach mal den Kopf benutzen und sich trotzdem eincremen, auch wenn es dunkel ist und regnet, weil es jederzeit im Sommer aufklaren könnte. Predigen wir euch immer wieder. Wie ihr merkt, kriegen wir es selber nicht auf die Kette. Aber gut. By the way auch noch, wir haben ja die Toilette kurz vorher noch besucht. Das war auch gut. Das wäre nämlich jetzt auf dem Gyro Swing ein bisschen schwierig geworden. Aber wir sind in Dänemark und die meisten Toiletten hier sind Unisex. Also es wird nicht nach Geschlechtern getrennt, wer da wo hinzugehen hat. Das vielleicht auch nicht, dass ihr euch erschreckt oder ewig nach einer passenden Toilette für euch sucht und das irgendwie nicht ausgeht. Gut, wir gehen jetzt wieder vorne rein und dann gehen wir wahrscheinlich nach hinten zum neuen Dinosaurierbereich, den wir auch noch nicht kennen, so wie den ersten Bereich, den wir gerade schon gezeigt haben. Wir sind jetzt nochmal hier in die Wild Asia-Ecke gegangen, den Lokflug nochmal angucken. Das ist ziemlich cool, das ist eigentlich ein Berg in der Mitte und der hat mehrere Abfahrten, Auffahrten. Ich glaube, im Faroub Sommerland ist die gleiche Anlage, aber damit ohne Berg drumherum, der schon ziemlich cool ist, wenn du das alles gar nicht einsehen kannst und das so ein bisschen geheimnisvoller ist. Hier nochmal ein Blick von unten, aber ich finde es jetzt auch ein bisschen schade, der Drache ist auch inflationär. Ne? Der steht zweimal am Eingang und einmal steht er hier auch im Track von dem Zierer Force Coaster. Aber das zweimal am Eingang macht ja auch Sinn. Hier ist dann halt nochmal eine Cookie, alles fein, alles gut. Krass, wie sich das hier gewandelt hat. Der Flug war hier sonst nämlich ziemlich trostlos im Nirgendwo. Genau, wir haben nämlich nochmal Aufnahmen gemacht. Ich bin ein bisschen deppert gerade noch. Da fährt sie wieder, die Tigerente. Digga, ey. Ja, den Kopf oben mit den Leuchten auf dem Parkplatz aus konnte man den saugut sehen. Von hier so gar nicht. Jo, ey. Was die Fahrt natürlich auch komplett geisteskrank und gut macht und spaßig macht, ist, dass du Over-the-Shoulder-Lap-Bars hast. Dass du nicht mit so riesigen Schulterbügeln eingesperrt bist, sondern ein freies, offenes Fahrgefühl hast. Dadurch spürst du noch viel mehr diese richtig geile Airtime, die das Teil einfach bietet. Also allein dafür lohnt es sich. Und sonst wäre es ja auch kein Gyro-Swing. Da wäre ja, weiß ich nicht. Ja, okay, der Gyro ist auch drehen und nicht Airtime-Swing. Die Thematisierung ist auch so mega geil hier überall, ja. Ne? Also, guck dir das mal an. Und die Q-Line war ja auch thematisiert. Wie schön einfach der Westernbereich hier auch ist. Wir müssen mal gucken. Ich glaube, hier gibt es Kettenflieger, über den wir kurz sprechen könnten. Wir haben, glaube ich, damals, wo wir mit onride.de waren wir hier. Und da haben wir das Western Buffet, glaube ich, auch gemacht. Das war, so wie es nebulös im Kopf ist, echt gut. So, Zierer Wellenflieger.
Und irgendwann dreht einer durch und spielt mit der Hupe geistesgestört rum. Und ihr fällt erst ganz normal. Aber vielleicht fällt euch gerade was auf. Und ist euch vielleicht gerade eben auch schon aufgefallen. Und zwar fahren die einfach mal hier rückwärts. Und aber dann auch mit Krawums, weißt du, hier Vollgas. Ich glaube, es gibt keinen Wellenflieger, der das regulär macht, dass man rückwärts fährt. Scheint auch ein bisschen anspruchsvoller zu sein und es wird auch ein bisschen feuchter. Man kann den Wasserfontänen dann auch nicht mehr ausweichen, weil man die ja gar nicht mehr kommen sieht. Super crazy. Gibt's echt nur hier, voll geil. Rafting haben sie auch noch, das Pacer gerade vorbei. Okay, wir kommen jetzt direkt hier automatisch beim Disco Coaster an. Dann nehmen wir den natürlich direkt mit. Die Area hat es auch komplett neu gemacht alles, ne? Obwohl, also im Wasserpark, da müssen wir gleich drüber reden. Aber das ist echt cool. Voll groß, sehr viel Verschiedenes, Nices. Das gefällt mir schon mal. So eine Ausgrabungsstätte sein, ne? Ja. Wo man da so eine Tour durchmacht. Also, man fährt zweimal durch. Das erste Mal so ein bisschen langsamer. Ja, wir sind jetzt zum Perla Disco Coaster gefahren. Wir finden, das Fahrprogramm war jetzt nicht unbedingt das berauschendste. Sehr entspannt unterwegs. So, Dino Pizza riecht gut. Hier riecht das Essen nicht alles hier wahnsinnig gut. Riesiger Dinosaurier-Spielplatz. Und Magic Bikes, Sidecars von Technical Park. Natürlich waren die Sidecars wieder mal fertig, wenn man hier ankommt. Schöne große Area, schön entspannt. Und wir gehen jetzt zu T-Rex Family Coaster. Und das ist ein Mack-Rides Powered Coaster, ich glaube von 2022. Und der möchte natürlich auch gefahren werden. Irgendwo da drunter, daneben, irgendwo hier müsste auch noch so eine Jeep-Fahrt sein. Dino Expedition? Ne, das ist eine Ausstellung. Dino Tours. Wir werden es für euch rausfinden. Da ist das bestimmt, das ist auch Jeep Rental. Ah, das ist auch Jeep Rental. Das ist einfach nur Dino Expedition. Gut.
gerade, ich weiß gar nicht, wie hieß die Bahn? T-Rex Family Coaster. T-Rex Family Coaster gefahren. Hat der Bro ja schon gesagt, Mark Rides Power Coaster. Meine Haare sehen immer noch doof aus. Egal. Und ja, also man fährt zweimal durch. Das erste Mal so ein bisschen langsam, man hat auch Onboard-Sound. Und da wird, glaube ich kann kein Dänisch, aber es wird gesagt, Welcome to T-Rex Family Coaster. Und dann irgendwas noch kurz erzählt. Und dann kommt eine Musik. Hört man auch schön gut, passt auch zur Fahrt. Bei der zweiten Runde wird die Fahrt noch rasanter, aber auf jeden Fall moderat. Also es ist ein bisschen langweilig, wenn ich ehrlich bin. Ich fand es ein bisschen langweilig. Aber die Geste waren trotzdem ordentlich zu spüren. Ja, viel mehr Info gibt es nicht. Die Mitarbeiter machen wie immer hier im Joes Sommerland richtig Alarm und die Leute haben auch richtig Bock. Und wir versuchen jetzt wahrscheinlich noch die Jeeps zu fahren. Die sind nämlich hier direkt, weil wir haben nämlich jetzt alle Bahnen gefahren, die wir in Joes noch nicht hatten. Jetzt werden es nur noch Wiederholungsfahrten auf älteren Anlagen oder anderen Anlagen und wir laufen hier auf jeden Fall noch ein bisschen rum und zeigen euch natürlich noch was. Jetzt hätte ich euch auch noch fast die Teacups unterschlagen. Da sind nämlich auch noch gerade eben dran vorbeigelaufen. Ein Teacup-Ride gibt es hier also auch noch. Und wie euch sich das gewünscht hat, machen wir natürlich jetzt auch die Jeep Safari. Und gehen in die Raptor Zone. Teetassen von Technical Park. Voll cool, voll viele Exponate auch, also Sachen, die ausgegraben wurden und so. Das ist sehr sweet gemacht. So, da sind wir auch schon. Nu sker det. Vi starter vores rejse på det sted, hvor vores ekspedition startede for mange år siden. Den er virkelig stor. Sådan på et naturreservat fyldt med levende dinosaurer. King Kong. Vores dinosaurer er åbenbart ikke de eneste dyr, der lever her. Se her. Her ser I Parasaurolophus. Og til højre en smuk illusion. Det er en hul. Dinosaurusen ikke kan komme ud. I skal ikke være bange. Søde, dejlige dino-banditter. Stegoceratops har en kæmpe stor lang hals. En Brachiosaurus, der er noget så venlig. Ind i vores Dino Baby Center. I skal være meget stille herinde. Kommer der dinosaur-babyer ud af normalt. I skal se, før ekspeditionen slutter. At rejste små og store dino-jæger. Leute, voll schön, voll lang, voll gut gemacht. Und ja, ein paar Animatronics, so die Dino-Animatronics, aber einfach mal mit so einer ollen Jeep-Fahrt voll gut interpretiert, meiner Meinung nach. Auch wenn da irgendwie, wer hat's gebaut? Technical? Mit Talbot Emmeln. Können wir da mal irgendwie an der Steuerung arbeiten? Wir rasen irgendwie hinterher, die anderen fahren nicht. Und, also es ist ja nicht self-operated. Geil finde ich auch, dass du hier ein Schaufenster hast. Da kannst du, genau da, wo das On-Ride-Foto gemacht wird, kann man hier aus dem Shop rausgucken und sieht dann die Jeeps vorbeifahren. Da müsste jetzt einer kommen, da hat es gerade geblitzt. Das ist ja verrückt, ey. Davon muss ich Abstand halten, die kaufe ich dann gleich wieder.
Ja, cool. Also mir hat es gut gefallen. Ja, mir auch. Vor allem bist du 6-7 Minuten unterwegs, das ist auch crazy. Fährst unter der Achterbahn auch noch mal her, das ist auch eine schöne Sache. Nice. Ist der Wasserpark, also der ist zu, ne? Aber ist der irgendwie zu oder ist der heute zu? Aber also mehr als Juli wird es jetzt auch nicht in Dänemark, ne? Ja. Just. Ja, auch just noch, aber wir haben gerade gesehen, von 12 bis 16 Uhr hätte der Wasserpark geöffnet, der gerade ziemlich close aussieht. Dann habe ich aber gesehen, da sind Reifen, da sind Mitarbeiter und dann haben wir auch Mitarbeiter gesehen. Und es wäre auch an der Zeit, dass das auf sein müsste. Und die haben aber gerade technische Probleme und deswegen ist aktuell der Wasserpark noch geschlossen. Aber es schleicht dann Mitarbeiter rum, der hat gesehen, wie wir auf das Schild glotzen, auf die Uhr glotzen und das nicht verstehen und kam direkt zu uns und hat uns das Ganze erklärt. By the way, Mitarbeiter hier in Joe Sommerland, die ganzen Operator, richtig geil. Ey, die hatten so Bock, die haben alle die ganze Zeit so Bock und vor allem auch bei der Tigerente. Ja, die hatten beim Beladen schon, waren die schon richtig gut drauf, so, und dann beim Rausgehen High Five bei jedem, dann beim T-Rex Family Coaster. Die gehen alle steil hier, richtig cool, das macht Spaß. Vor allem nachdem wir ja heute Morgen in Flensburg gestartet sind und norddeutsch aufgeschlossen und lieb die Menschen alle waren. Was ist denn hier eigentlich los? Ich weiß nicht, was hier wieder los ist. Der Indianer. Ja, wir sind ja jetzt durch mit den wichtigen Sachen, die wir unbedingt machen wollten. Und ja, jetzt sind wir auf dem Weg quasi wieder nach vorne, wo noch richtig geile Sachen stehen. Aber auf dem Weg befindet sich auch Thor's Hammer. Ist ein Gerstlauer Bobsled Coaster. Die sind solide, grundsolide und gut. Und ich glaube vom Layout ähnlich wie der in Tripstre. Den nehmen wir jetzt einfach mal mit, wenn wir schon mal vorbeikommen. Sorry? Gottes Willi. Oi. Old but gold. Wir sind jetzt Thor's Hammer gefahren, nach guten 5 Minuten. Richtig coole Bahn immer noch, ein bisschen rough unterwegs inzwischen, aber das Ding ist auch uralt.
und macht den Leuten auch allen immer noch Spaß. Bobsled Goes von Gerstlauer, unschlagbar gut. Hier ist so eine Area, Trampoline, Wiesen, Chillbereich. So ist es in einem Park auch total wichtig, weil du einfach auch dieses Entschleunigende brauchst. Du brauchst aber auch eine Area, wo die Kinder sich einfach mal austoben können, weil immer irgendwie anstehen ist halt auch nicht so das Idealste vielleicht. Wobei es heute ganz gut funktioniert, ganz gut geht. Und jetzt kommen wir in einen weiteren Bereich, wo auch schon wieder was Neues passiert ist. Aber vorher biegen wir ab zu Juwelen. Intermin Family Launch Coaster mit den Reibrad-Launch, wo du auf dem Quad sitzt. Haben wir euch schon gezeigt, darüber berichtet. Aber da müssen wir auf jeden Fall mitfahren, weil das macht einfach unfassbar viel Spaß. Und dann, was mit dem Song eigentlich hier, der immer lief bei dem Karussell? Ist er rausgeflogen. Ja? Jetzt hat sie rausgeflogen. Sei Dank. Ah. Was auch immer. Ja, ist gut. Fast jeden okay. Ja, genau. Das ist doch eine Banane. Juwelen. Das ist ein Juwel, ein Achterbahnjuwel. Hat richtig Spaß gemacht. Für die erste Reihe hast du gerade gesagt 13 Minuten? Ja, so 13 bis 15. Ich habe nicht geguckt leider, aber es ist geschätzt. Ja, tolle Schätzung. 20 allgemein standen dran. Es zieht sich halt wie 20, wenn du in dem Tunnel unten stehst. Hier das Riesenspielklettergebilde ist auf jeden Fall für uns neu und der Turm ist neu. Funtime Drop Tower, aber ich glaube, der ist sogar dieses Jahr allgemein neu. 25. Kann das sein? Guck doch mal unsere News-Videos. So. Schneid doch mal deine News-Videos. Ich habe die ja geschnitten. Ja. Ich muss sie aber auch verinnerlichen. Ja, könnten wir mal das Karussell hier anschauen. Ich glaube, das ist von Zira. Es ist von Zira. Aber der Song fehlt, oder? Ne, der kommt da. Letztes Jahr neu, der Turm. Der Witz ist halt, du musst versuchen, dem Wasserstrahl auszuweichen. Also du kannst nicht doch durchfahren. Aber es ist natürlich das Witzige dabei, dass man versucht, dem Wasserstrahl auszuweichen und da es vielleicht manchmal nicht schafft. Dazu ein cooler Song, der früher auf jeden Fall mal lauter auf den Ohren war. Wollen wir uns mal ein wenig angucken, wie dieses Kletterspielkonstrukt hier aussieht. Man kann halt nicht so gut durchfüllen, das ist halt mit Netzen zugespannt. Könnte aber trotzdem einen neuen Blick auf Juwelen geben. Wo treffen wir uns, wenn du fertig bist, da hochzuklettern? Der Drop Tower startet ja voll weit unten im Boden. Ich habe gerade übrigens gehört, das wäre von letztem Jahr die Neuheit.
ist ja crazy. Okay, hier ist auch das Einbahnstraße. Man muss auch das ganze Ding machen. Na super. Geht das da los? Nee, das ist separat nochmal. Das ist ja noch mehr Spielplatz hier. Das ist ja voll nice. Also Tatsache geht's hier rein, dann hier oben lang, hier unten durch, da hinten durch und dann geht's irgendwo nach da oben. Und es staut sich da ein bisschen. Werde ich wahrscheinlich dann jetzt doch von Abstand nehmen, weil das Wetter jetzt auch nicht so schön ist, dass man irgendwie schöne Aufnahmen bekommt. Aber der Mexiko-Bereich auch nochmal schön aufgewertet worden, erweitert worden mit dem Friedhof vor dem Drop Tower. Mexikanischer Friedhof. Ja, aber auch hier das Gastro. Da guck mal, wo das überall noch lang geht. Also eben kam ja noch irgendwie auch Feuer raus. Das hat jetzt auch gerade so gegrummelt, aber es kam kein Feuer. Ich bin enttäuscht. Ah, krass. Ah, das ist doch wenigstens neu, oder? Das sieht ja alles so unbenutzt aus und nicht verwittert. Ja, krass. Aber wir wussten es ist ein schöner Park mit tollen Attraktionen, aber ja, kein Aber. Einfach nur geil. Einfach immer noch solide und ich glaube sehr unterm Radar bei vielen. Ich hoffe, das ist voll. So Leute, es gab ein kleines Zwischengetränk und jetzt geht es weiter. Es gibt einen sehr, sehr coolen Bereich, der ja, so Bauernhofbereich, kann man das sagen? Ja, Farm. Zierer Force Coaster mit am Start, der natürlich Klassiker, aber richtig cool, auch mit einer Kuh vorne drauf und Hühnern vorne drauf, weil man durch den Hühnerstall fährt. Die Operator dementsprechend auch hier alle gekleidet, so mit Latzhosen und so. Einmal hier das, ich glaube Emmeln baut die, ne? Das ist das Wood-Design-Karussell. Okay, das ist aber trotzdem sehr cool mit den verschiedenen Tieren, wo man drauf sitzen kann, ein bisschen entspannter. Dann kennt ihr hier von Zamperla die Magic Bikes. Die dürfen auch nicht fehlen, finde ich auch sehr schön gestaltet. Und ja, als Flaschenzug für die Mühle, cool. Cool sind natürlich auch die Kühe, beziehungsweise sind es ja Rinder. Sieht man nicht nur an den Hörnern, sondern auch, dass sie alle ein Septum haben. Und eine Zielscheibe auf dem Popo, weil die dann hier ein bisschen Torero-mäßig unterwegs sind. Auch richtig schön. Also finde ich auf jeden Fall. Da sieht man ein bisschen die Latzhose vom Operator. Was nie fehlen darf, Traktorbahn. Warte, hier haben wir noch die Achterbahn, damit ihr die noch mal gesehen habt. Da kommt auch der Fuchs, der hat hier das Huhn im Würgegriff. Eigentlich Brutus Brutalos, ne? Traktorbahn, ein absolutes Highlight in jedem Freizeitpark, kann ja keiner leugnen. Finde ich auch sehr cool. Und hinten steigt langsam in die Höhe das Barnyard von Zamperla. Passt natürlich auch wie die Faust aufs Auge. Die Milchshake-Fabrik, ist ja logisch, sehen wir ja her, ne? Und auch natürlich Zierer Family Drop Tower. Doppelanlage, immer geil, weil man sich dann auch so gegenüber sitzt. Hier auch sehr, sehr, sehr schön gestaltet. Ich finde diesen ganzen Bereich hier wirklich unglaublich gut. Ein Highlight. Das ist ein Highlight. Wenn man mit der Mistgabel in der Hand, ich finde es super. Ich finde es einfach super. Wir gehen jetzt, ach, da ist auch noch ein Entchenkarussell von Emmeln. Wir gehen jetzt zu Piraten wahrscheinlich und dementsprechend auch in den Piratenthemenbereich. Western, Bauernhof, Piraten, Mexiko, Wikinger, Dinos, wirklich Themenbereiche aus dem Bilderbuch, so wie man einen Freizeitpark gestalten muss, meiner Meinung nach. Und einmal gucken wir uns natürlich auch noch die Entchen hier zusammen an.
wie crazy da hinten aber diese kleine Miezekatze rausguckt. Also die Asia Cat, ne? Und wir müssen euch noch mit zu den kleinen Schweinchen nehmen. Das wollt ihr bestimmt auch noch sehen. Das kann ich euch nicht der Vollständigkeit halber nicht vorenthalten. Man kann es auch entscheiden, ob man Frösche haben will als Jumparound oder Schweine. Ich glaube, die Frösche gab es schon immer und die Schweine sind dazugekommen. So, und dann hier nochmal der Fuchs mit dem Huhn im Würgegriff. Jo, wir sind jetzt im Piratenthemenbereich, auch wieder große Kletter- und Spielareale. Ah ja, da fährt er. Und das ist echt auch wieder eine große Area, Spielbereiche, Gastronomie. Dann Piraten reden wir gleich drüber, da gehen wir jetzt gleich hin. Dann gibt es noch mit Scott Dern ein Muckrides Water Coaster. Das Layout, irgendwo war das letztes Thema, wo das irgendwie eine neue relevante Bahn war. Ich weiß es gar nicht mehr, ich kriege das gar nicht mehr zusammen. Müsste ich vielleicht mal dann nachreichen, ich heule. Mini-Flume, wahrscheinlich ABC Rides. Da war doch eigentlich mal von ABC Rides auch so ein Drop Tower hier, der auf so einem Boot ist, wo der Mast, wo der Säbel, der riesige Säbel, den gab es mal hier. Was sehr cool ist, ist der Polyp hier. Da hat Gerstlauer, glaube ich, Hand angelegt und Schwarzkopf-Patente weiter genutzt. Auf jeden Fall ein cooles Teil, sind wir auch schon gefahren. Vor allem, als wir mit einer großen Gruppe hier waren, hat das richtig Bock gemacht. Und wir fahren jetzt Piraten. Und Piraten ist von Intermin ein sogenannter Megalight. Geile Bahn, einfach geile Bahn, sage ich jetzt schon mal vorweg, bevor wir fahren. Aber es gibt davon auch eine krasse Weiterentwicklung. Das Ganze hat Intermin noch weiterentwickelt und gibt es in neu und modern auf jeden Fall inzwischen auch. So sehen übrigens die Sitze aus. Der Mongolei. Eieieiei. Eieiei, Piraten, das ist ein Airtime-Monster, eine Maschine vor dem Herrn, richtig cool. Hat richtig Bock gemacht und wir müssen natürlich jetzt einmal hier noch eine Kontrollrunde gehen. Der Säbel ist natürlich auch hier vor Ort. Also wie gesagt, Megalight heißt jetzt anders, gibt es von Intermin immer noch, beziehungsweise eine Neuauflage. Wir haben Konzepte gesehen, richtig, richtig gut. Ich wünsche mir, dass da so der eine oder andere Park jetzt mal zuschlägt.
Das ist schon mit so einer der besten Gestaltungen meiner Meinung nach für ein Fahrgeschäft, weil es sieht aus wie ein riesiger Säbel. Es macht komplett Sinn, so wie es da ist, so wie es da steht, und macht sich einfach richtig gut in jedem Park. Und ein Säbel hat ja auch diese Querstange da oben, also dass du nicht so abrutscht, weißt du, und das ist der Fahrgastträger, das ist doch grandios. Wir stehen jetzt hier gerade vor der Bahn und da kommt es, die Einschläge kommen näher. Nee. Guck auf das Layout und ich habe ja gerade eben gesagt, ich kriege gerade nicht zugeordnet, wo das Saturn jetzt zuletzt großes Thema gewesen ist, aber jetzt habe ich es wieder. Wir waren in Australien, da haben wir auch Reviews mitgebracht, das ist alles online, das ist alles geschnitten, da habe ich mich sehr intensiv mit beschäftigt. Und es ist in SeaWorld der Ersatz für das Bermuda-Dreieck aus dem Moviepark, also das gab ja einmal in Australien als Original und einmal dann, was jetzt Area 51 ist. Und genau, die Anlage ist das. Die haben das gleiche Layout. Auch hier wieder super süß, ne? Voll schön gestaltet, aufwendig gestaltet beim Mini-Lok Flume. Ja, und da erwartet uns ja noch so ein ABC Rides Mini-Lok Flume dieses Jahr in Holland mit dem neuen Indoor-Freizeitpark. Der Piranha als Fotopoint ist auch geil. Als immer der gleiche olle Hai. Wir sind durch mit Joes Sommerland, richtig toller Park. Bleiben wir bei, nach 9 Jahren schön endlich wieder hier gewesen zu sein. Aber wir sind noch nicht durch für den Tag und für Freizeitparks in Dänemark, Achterbahn fahren. Denn wir fahren jetzt von hier knappes Stündchen nach Tivoli Friheden. Und das ist dabei Aarhus die Ecke, also ein bisschen südlicher. Wir sind quasi dann schon vorbeigefahren, müssen aber auch heute die Richtung wieder zurück. Da hat vorletztes, das ist alles so... ein neuer Gerstlauer Eurofighter aufgemacht. Aber erstmal haben wir jetzt hier die ganzen Sachen gemacht, mit Erschrecken festgestellt, dass die Dschungel-Safari-Bootsfahrt nicht mehr existiert. Ich glaube, dass da die Dino-Welt jetzt steht. Man weiß es nicht genau. Ja, tolle Bahn, tolle Attraktion, toller Park, tolle Mitarbeiter. Einfach maximale, 100%ige Empfehlung, Joes Sommerland zu besuchen. Egal wie alt, egal mit wem, egal auf was ihr steht. Joes Sommerland, einer der besten Freizeitparks, die wir in Europa haben. Geheimtipp würde ich mal sagen. Klar ist hier viel los, aber das sind alles fast nur Dänen. Und überleg mal, den hat in Deutschland keiner auf dem Schirm und der ist nicht unbedingt so weit weg. 2,5 Stunden von Flensburg entfernt. Das ist noch Deutschland. Ob die Flensburger das wollen oder nicht. Wie kann man so schlechte Laune haben? Alle durchweg. Genau. Wir schmeißen unsere Schwellkörper ins KF und Z und dann fahren wir jetzt eben mal darüber. Und spätestens da sehen wir uns. Vielleicht hat die Ulfi noch ein paar Straßenimpressionen für uns auf der halben Strecke. Ich bin gespannt. Jo Leute, es wurde sich gewünscht, dass die Videos was kürzer werden. Wenn ihr das meint, probieren wir das mal aus. Und bevor es jetzt zum Tivoli Friheden geht, ist das Video vorbei. Wir sehen uns also bald hier wieder. Jeden Tag 18 Uhr ein neues Video. Und dann geht's zu Tivoli Friheden und wir nehmen euch mit in den Park. Und was uns da passiert ist und was wir da nicht so eingeplant hatten, seht ihr im nächsten Teil der Scandi Tour 2 2025.